Nein! Nein! Jetzt weiß ich, wo mein Fert ist! Ferti! Komm, lass mich auf dir reiten. Moment mal. Oh! Das Huhn ist erledigt. Es ist egal, welches Huhn es ist. Eines von ihnen ist erledigt. Und ich schwöre auf diesen Mond, der dort oben am Himmel steht. Und auf den anderen. Den ich gerade überhaupt nicht sehe. Und wo ist das Huhn? Wo ist das Huhn? Das Huhn ist weg. Es ist aufgestiegen. Es wohnt nun im Mond. Es ist das sagenumwobene Huhn im Mond. Und ich schwöre auf dieses Huhn im Mond, dass ich alle Hühner, die ich hier finde, töten werde.